Schönen guten Tag, meine Damen und Herren. Ich mache heute für Sie Kartoffelburger. Davon brauche ich also die Kartoffeln, so circa 400 Gramm. Dann brauche ich also mit Thunfisch mache ich. Thunfisch eine Dose, so circa 200 Gramm. Dann Zwiebel habe ich so 50 Gramm. Dann habe ich genommen jetzt hier 1 Teelöffel Salz, Korianderpuder, 1 Teelöffel, Kümmel habe ich 1 Teelöffel und rote Paprika Pulver halbe Teelöffel. Ja, also wenn Sie morgen kann Sie es ein bisschen, also grüne Peperoni, aber ist so scharf dann. Ja, lassen Sie, wenn Sie morgen, kann Sie auch rein tun, ist ja kein Problem. Ich mache das frische Koriander auch rein, aber ein bisschen später. Ja, so, dann mache ich erstmal jetzt die Kartoffel habe ich jetzt, sagen wir, vorher eingekocht, also richtig weich kochen, so. Dann Schal muss abmachen, ja. Schal muss ab. So. So, also mache ich erstmal die Schale ab und dann sehen wir wieder. So, dann nehmen Sie jetzt die Kartoffel hier. Kartoffel muss er kleiner machen, so. Also ein bisschen so grob, so. Ja. Ist also ein bisschen so grob, ne? So. So. Ja, dann geben Sie bitte die Zwiebel. Ja. Und Zwiebel muss er klein, also ganz kleine schneiden. Ja. Dann geben Sie den Thunfisch. Thunfisch muss ja jetzt richtig trocken sein, nicht so mit oilig, so ein bisschen trocken, also, ne? So, kann sie jetzt die ganzes Dings rein tun hier, die Gewürze. So. So, kann sie jetzt bitte die frische Koriander ein bisschen rein tun hier, so. So. So, gucken Sie, die Masse muss ja jetzt richtig so einmal so ein bisschen kneten hier. So, aber nicht so ganz so zermatschen, aber so, gucken Sie mal. Das ist also alles so zusammen. Also wenn, also nicht irgendwas Flüssigkeit rein tun. Muss also richtig so ein bisschen trocken sein. Kartoffeln auch nicht so wässrig sein. Ja, alles so trocken. So. So muss es sein. So. Und jetzt kann sie jetzt, so machen sie jetzt so Hamburger Art. So Burger Art meine ich. So ein bisschen. Also ein bisschen breiter und runder. Nehmen Sie jetzt so vieles
So, machen wir jetzt so. So, erstmal richtig Kugel. So, ist so ganz leicht. Ja, so. So, gucken Sie mal, ist ja ganz rund. Ja, jetzt kann sie also ein bisschen drücken hier oben. So. So die Art Hamburger. So die Burger meine ich. Ja, richtig so. So. Ja, muss nicht so, also 100% rund sein, also ist egal, so. Muss so. Kann sie erstmal die jetzt fertig machen oder sofort kann sie in der Pfanne rein tun, aber muss jetzt, Kochplatte muss nicht so heiß sein, also 1,5 still, also ganz kleiner, ne? So kann sie jetzt gucken, ja, so ein bisschen Öl, aber nicht so viel. Ein bisschen heiß werden und dann, also die Kochplatte mussten sie jetzt unter 2, also nicht heißer, weil der brennt dann, ne? So, kann sie reintun. Ja, gucken Sie, ungefähr so 3 Minuten eine Seite und dann umdrehen. Ja, und ungefähr so 2,5 bis 3 Minuten andere Seite. Ja, dann gucken Sie mal, weil der ist ja ganz klein, habe ich gestellt. Also Kochplatte. So, meine Damen und Herren, das ist die fertig. Die, also Burger. Ja, der ganz kleine habe ich Hitze gebraten. Ja, also besser, wenn Sie jetzt ein Ei reintun, dann ist er noch also besser, weil also wenn die Wasser rein, also Eier reintun, dann muss er auch ein bisschen, also ein bisschen Mehl dazu, dann ist kann sie auch machen. So, meine Damen und Herren, der Burger ist fertig. Also wenn Sie meine Sender Ihnen gefällt, dann kann Sie kostenlos abonnieren, kann Sie nachmachen, mit Ihren Freunden teilen. Ja, dann wünsche ich also guten Appetit. Wenn Sie Ihre Rat geben, der war gut, der war klasse, da kann Sie jetzt gerne bei mir eine Kommentar schreiben. Bis nächste Recipe auch wieder. Ja, also das ist wirklich sehr, sehr gut. Also wenn Sie jetzt wirklich hier, sagen wir jetzt ein bisschen so weich ist oder so, da kann Sie ein bisschen Paniermehl oder normale Mehl kann Sie reintun. Also ich habe jetzt nicht gemacht, weil bei mir war so, Kartoffel war trocken, aber besser ein bisschen also Mehl reintun. Auf Wiedersehen.